Willkommen bei One App a Day. Jeden Tag eine App. iOS, Mac, Android, Windows Phone 7, Memo und mehr. Moin Moin, Servus, Grüße und Hallo und Willkommen zur neuen One App a Day Folge mit einer Android App, die es auch für iOS, für den Fire TV etc. gibt. Die Rede ist von der App Wow von Sky Deutschland, also der Streamingdienst Wow heißt er wahrscheinlich. Bei 37.446 Gesamtbewertung gibt es eine Durchschnitts-Sternebewertung von 4,1 von 5 Sternen und aktuelle Versionsnummer ist die, variiert je nach Gerät, und erforderliche Android-Versionsnummer 5.1 oder höher und irgendwas um 48 Megabyte rum, ist das Ding groß. Und ich kann das nur unterschreiben, wow, läuft die App schlecht. Sie läuft sowohl auf dem iPhone schlecht, sie läuft auf dem iPad schlecht, sie läuft auf dem Fire TV schlecht und mein Gott, sie läuft auch auf den Android-Smartphones, auf mehreren, dem Galaxy S23 Ultra von Samsung, dem Nothing Phone One und oder dem Pixel 7 wirklich, wirklich schlecht. Warum habe ich überhaupt den Dienst abgeschlossen? Ganz einfach, so ein Probeabo-Ding und ich bin ein großer Fan der Serie The Rookie. Und wollte unbedingt Staffel 5 gucken. Naja, das läuft halt nur bei Wow momentan. Ansonsten, die App sieht aus, ja, wie man das halt so kennt. Ihr habt eine Merkliste und ihr habt irgendwie die Kategorien und ihr könnt auf die Serien und Filme und so weiter zugreifen, je nach Abo, was ihr abgeschlossen habt. Das ist grundsätzlich okay, aber das stürzt ab, das Ding. Das ist langsam. Das, ja, die Streams laden wirklich, wirklich langsam. Manchmal klappt es, dass die nächste Folge einer Serie abgespielt wird, manchmal nicht. Die Sortierung finde ich grundsätzlich okay, aber ganz ehrlich, mit der App tut sich niemand einen Gefallen. Wow, kann man da nur sagen. Ich sage vielen Dank fürs Zuhören, tschüss, bis zum nächsten Mal. Und natürlich und selbstverständlich, ciao und bye bye. Das war One App a Day. Fragen oder Feedback richtet ihr an info@oaad.de, facebook.com/oneappatag, gplus.eu/oneappatag oder eine @mention an twitter.com/oneappatag.